Natürlich, also unser Stammtisch. Was ist das Thema heute? Also Frisur, ne? Die zwei Fotos. Die zwei Menschen sehen so gut aus. Natürlich, die Haare sehen hier wunderbar aus. Also wenn man die Haare richtig pflegt, sie brauchen auch natürlich Zeit und auch Geld. Aber wenn man die Haare richtig pflegt, dann sieht man gut aus. Und wenn nicht, dann Katastrophe. Wir alle wollen eigentlich glücklich sein. Wir alle wollen gut aussehen. Und dafür machen wir alles. Wir geben viel Zeit, wir geben auch viel Geld aus. Gestern, ja, ich auch hatte Frisur, aber nur zu Hause. Meine Frau, Entschuldigung, das sollte ich hier nicht sagen. Ne? Also es ist Corona-Zeit und dann, das machen wir zu Hause. Oh, schade. Und deshalb sieht man nicht so gut aus. Die anderen Freunde erkennen schon, dass dieser Mensch war nicht beim Friseur. Dass diese Haare wurden zu Hause geschnitten und dann, ja, manchmal Katastrophe. Aber hier geht es. Das hat schon also richtig geklappt. Heute sprechen wir über unsere Haare. Also wer beginnt? Haben Sie einen bestimmten festen Frisur oder machen Sie selbst? Schneiden Sie die Haare auch selbst? Oder lassen Sie Ihre Haare von anderen schneiden? Was ist der Fall? Geben Sie auch viel Zeit? Gönnen Sie also die Zeit? Was? Bitte, wer beginnt? Wer beginnt? In Corona-Zeit vielleicht wurden bei vielen nur zu Hause die Haare geschnitten. Aber normalerweise wir bevorzugen, wir gehen draußen mal. Wir bezahlen Geld, weil wir richtig, also geschickt, aussehen wollen. Und das lohnt sich natürlich. Ein bisschen Geld und Zeit sollte ja gegeben werden. Das ist sehr wichtig. Okay, ich checke mal, wer beginnt heute? Oder wollen nur die Menschen hören? Das geht nicht, aber Sie können Ihre Erfahrungen, Ihre Meinungen sagen und dann, hier gibt es auch bestimmte eigentlich unterschiedliche Stile. Ja, richtig. Manche sind sehr bekannt, bei uns auch. Und dann noch hier, ja, noch andere Frisure. So unterschiedlich. Aber das kostet auch viel, wenn man richtig so die Haare fleckt. Alle können vielleicht nicht, aber einige schon. Es ist eigentlich, es geht um die Schönheit. Der Körper, die Haare, sie brauchen Zeit. Also Freunde, haben Sie verstanden, was das Thema ist? Oh mein Gott, wenn es gibt nicht viele Haare, dann muss man auch irgendwie das schaffen. Ansonsten glatt sieht nicht normalerweise aus. So wird gesagt. Mir ist egal. Ich finde das auch gut. Kein Problem. Ja. Und dann ist hier eine Frisur, Salon. Wir haben bestimmte, also Salon, wohin wir hingehen und dann genießen. Ja, bitte. Sie sollten Ihre Erfahrung, was machen Sie für die Haare? Es gibt bestimmte ja Hausmittel oder Sie brauchen Jol oder vielleicht vieles wird gemacht für die Haare. Ja, okay. Willst du damit beginnen? Bitte schon. Ja, guten Tag. Ich heiße Jitendran. Heutiges Thema ist sehr, sehr besonderes Thema. Aber Haare spielt sehr große Rolle in unserem Leben. Ohne Haare, ein bisschen Leute denken, wir sehen nicht gut oder Schönheit. So, ja, es ist richtig, aber es ist auch Person zu Person. Aber heutzutage die Situation ist sehr, sehr möglich oder andere. Aber alte Zeit, sie denken, sie
Sie haben denken, dass wenn wir keine gute oder Haar haben, in dieser Situation, es ist nicht gut für Mann. Sie haben viele Probleme und in Rajasthan, wenn wir keine Haar haben, sie, sie haben auch anrufen mit vielen, wir können sagen Namen oder und so weiter. So, ja, es ist Salon und Friseur ist sehr, sehr wichtig. Und ja, wenn wir heutzutage, es ist sehr bekannt, es ist sehr bekannt in junge Personen und Frauen. Zum Beispiel, wenn ich der Friseur gehe, ich denke, meine Haar ist sehr, sehr gut oder äh, Mode ist sehr, sehr neu. Ja, so es ist sehr wichtig und es ist auch über Gäste von die Frau und der Mann. Zum Beispiel, es gibt viele Geschichte Forms, zum Beispiel Square, Oval oder Quadratic, Rectangle und so weiter. So, es ist auch über das nehmen. Zum Beispiel meine Gästform ist quadratisch. In dieser Situation ist denken, welche Haare ist gut für mir. So ja, es ist auch ein Punkt und heutzutage Farbe ist auch in einem Trend, zum Beispiel brun oder weiß, schwer und grün und so weiter. Aber es ist sehr bekannt in den Frauen, nicht in Mann. Frauen haben viele Farbe. Ja, so ja, es ist auch wichtig und die Hautfarbe ist auch sehr gut. Okay. Zum Beispiel meine Hautfarbe ist dunkel. In dieser Situation, ich denke über das, welche Haarfarbe oder Friseur gut für Okay. mich. Also Sie würden sagen, dass die Frauen kümmern sich also besser um Ja, die ja, Haare oder um die Pflege und Männer nicht. ja, Es gibt ja, Sie aber haben auch recht. Menschen, die viel Zeit für Geld geben, die Ja, Männer wollen auch gut aussehen. und wir können auch sagen, es ist ein Bereich von die Frauen. Okay, ja. Ja, Nein, ja, vielleicht die Frauen geben viel Geld für Stil, ja, für Haare, für Kleidung. Sie ja, wollen richtig perfekt aussehen und dann ja, die Frauen führen auch Mode. Da hast du ja, recht. Sehr gut. ja. Sie Also, sparen viele Geld über Schönheit. ja, sie spenden natürlich, sie Ja, geben viel Geld aus. Okay, Freunde, Sie können Ihre Erfahrung auch sagen. Pooja, bist du jetzt dran? Wie Ja, hallo, guten Morgen, Sir. Morgen, also was machen Sie für Ihre Haare? Haarpflege. Bitte schon. Ja, hallo zusammen. Ich heiße Pooja Yadav. Ein Moment, Sir. Okay. Äh, Okay. Natürlich, vieles wird gemacht. ja, erster Eindruck ist letzter Eindruck. Deshalb hat erster Blick sehr wichtig. Natürlich kümmern wir alle innerlich innerhalb unseres Körpers, aber selbstverständlich außerhalb nicht. Wir brauchen andere Personen, unseren Schau zu bepflegen. In der Gesellschaft nannten wir Haarepflege, Friseur und
Schöneheit. Ob Menschen Helfer wir zu schaffen. Nach meiner Meinung vor allem Haare Pfleger, Friseur und Schönheit sind der wichtigste Mitglied der Gesellschaft. Einerseits brauchen wir alle im Dienstleistung, andererseits respektieren wir diesen Beruf gern nicht. Regelmäßig lassen wir die Haare schneiden, sich schminken, sich kümmern um Haut. Wegen der Corona-Zeiten lasse ich meine Haare beim Friseur zum Hause schneiden. Die Situation in meiner Heimatland ist ziemlich verschieden. In Indiana, dieser Beruf gehört zu No-Collar-Job, während in Deutschland dieser Beruf wie als White-Collar-Job respektieren bekommen. Man kann nicht ohne Termin da besuchen. In Indien wählt man selten diesen Beruf, aber es passiert in Ausland nicht. Ich denke, dass in Indien wir nicht nur in Hochzeitszeremonie, Friseur und Schönheit brauchen, sondern auch im Totenzeremonie auch. Ja, das ist alles von meiner Seite. Vielen Dank. Bitte schon, Pooja. Vielen lieben Dank für die Ideen. Die Haare sind super wichtig. Als ich Kind war, eigentlich in der 8. Klasse, ich erinnere mich ganz, also genau, jetzt auch. Wir hatten einen Lehrer aus UP, okay, und er sagte immer, Bal Shrangar hai, Bal Jhanjhad hai. Also, wenn Sie diese Haare richtig pflegen, Sie machen Sie bekannt. Sie sehen super aus. Aber wenn Sie die Haare sich nicht kümmern, dann sind Sie unbeliebt, unbekannt und die Menschen, also hassen Sie. Ja, die Menschen, die auch normal aussehen, mit Still und dann Haareschnitt, sie sehen dann besser aus. Das macht eigentlich einen Unterschied. Also es lohnt sich, wenn Sie die Haare richtig pflegen könnten. Bitte schon, nächste Person. Wer ist jetzt dran? Wir alle bekommen Chance. Und das wäre auch gut für uns. Sonu ist dran oder Subham? Ja, hallo. Ja, bitte. Ja, es ist auch richtig, wenn wir lange Haar haben, wir müssen kümmern oder Pflege. Ohne Pflege es ist nicht möglich, es ist gut für lange Zeit. So, Haare braucht kümmern oder Pflege. Oder wir können sagen, Schönheit braucht kümmern oder Pflege. Natürlich, ja. Rina, Subham, würden Sie dazu auch was sagen? Geben Sie viel. Ja, hallo. Können Sie mich hören? Ja. Ja, können Sie mich hören? Ja, wir können gut hören. Bitte schon. Okay, vielen Dank. Die Haare, es wird gesagt, Gesundheit spielt keine wichtige Rolle, bis wir nicht krank werden. Und natürlich, es passiert auch mit den Haaren. Wenn wir nicht unsere Haare krank werden, das schadet nicht so viel. Und die Haare spielt sehr wichtige Rolle. Und am wichtigsten spielt, wenn die Haare grau werden oder wenn ein junger Mann kahl werden, dann das schadet uns und dann sehen wir nicht gut aus auch. Und aber die Haare sind die Sachen, die Haare wo Kopfhaut wachsen, auf dem Kopfhaut wachsen und Geschichte, geringem Maße Geschichte wachsen und Scham oder andere Körperhaare gibt es auch da. Aber die Kopfhaut
Haaren sind spielen sehr wichtige Rolle in unserer Persönlichkeit. Früher wird gesagt, dass was, die Kleidung machen Leute. Actually, jetzt die Mode machen Leute oder die Mode spielt sehr wichtige Rolle und dadurch kommen die Haare. Und wenn wir die Haare richtige Weise pflegen mit Ölmassage oder andere Aulaöl oder sowas gibt es auch Aloe Vera Öl, dann Haare werden auch natürlich sehr gut und wir müssen über unsere Haare sehr achten. Wir sollten unsere Haare monatlich einmal natürlich schneiden und wir müssen es vermeiden, die Haare oft binden oder und wenn wir rausgehen unter der Sonne, dann müssen wir nicht vergessen, einen Hut zu tragen, damit wir können unsere Haare auch pflegen. Und wir müssen, da sind die Tipps, wir müssen die Haare nicht mit kaltem oder heißem Wasser waschen. Wir müssen die Haare nur Luftmarkwasser waschen. Und damit wir können so viele für unsere Haare machen. Ja, es spielt eine wichtige Rolle in unserer ja. Du hast recht, Shubham. Normalerweise ist das bei uns so, wir achten auf die Gesundheit erst dann, wenn wir krank werden. Dann suchen wir die allerbeste Ärzte oder wir würden dann Millionen ausgeben. Aber bis wir krank werden, wir nehmen das alles garantiert. Wir machen nicht. Wir geben nicht viele Mühe. So passiert, du hast recht, so passiert auch mit Haaren. Wenn man plötzlich merkt, oh mein Gott, meine Haare zerfallen so schnell jetzt und bald werde ich vielleicht Kalk auf oder ja, glatt und dann wollen wir alles ausgeben. Aber bis dann ist normalerweise zu spät. Dann bekommen wir die Haare normalerweise nicht wieder. Wir versuchen aber auf jeden Fall, weil wir verstehen, diese Haare machen uns schon. Okay, nächste Person bitte. Haarpflege. Was machen Sie? Für Haarpflege ist das so wichtig? Ja, oder? Ja, sagen wir zu viel. Ja, bitte. Freunde, wer ist dran? Keine Angst, keine Panik. Das ist eine Gruppe. Wir können, ja. Wer wollte? Hallo, ja, kann ich? Ja, bitte. Ja, Akanksha. Ja. Hallo zusammen, ich heiße Akanksha. Heute spreche ich über das Thema, das heißt Haarpflege. Haarpflege ist sehr wichtig für uns. Wenn wir nicht für unsere Haare kümmern, wird es schaden. Heutzutage viele Produkte sind verfügbar im Markt, aber jede Monat schneidet Haare ist wichtig. Viele selbstgemachte Dinge sind sinnvoll für Haare, zum Beispiel Curd, Amla, Rika, Sikakai, Methi, Aloe Vera und so weiter. Haarpflege ist abhängig auch Wasserqualität. Im Dorf haben Menschen schon Haare wegen Rheinwasser. Wenn wir richtige essen, ist das wichtig für Haare. Zum Beispiel Grüngemüse, viel Wasser trinken, Trockenfrüchte, Tomaten, Karotten und so weiter. Wenn wir viele Probleme mit Haare haben, gehen wir zum Arzt an. Das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Sehr schön, Akanksha. Das ist wirklich gut. Also die Haare, also sie brauchen auch nicht viel Zeit. Vielleicht baden wir natürlich uns jeden Tag, aber für die Haare können wir ein bisschen vielleicht am Wochenende tun. Shampoonieren, ja, manchmal.
einmal vielleicht in der Woche oder zweimal. Manche versuchen vielleicht jeden Tag, sie richtig zu pflegen. Also schamponieren und dann, du hast gesagt, dass nochmals, also jemand früher auch gesagt hat, dass lauwarm Wasser und dann mit lauwarmem Wasser sollten wir die Haare richtig spülen. Dann schaffen wir natürlich. Okay, nächste Person bitte. Wer ist dran? Haben Sie Haare? Das wissen wir auch nicht eigentlich. Natürlich. Ja, meistens haben schon. Aber dann hier sieht Entschuldigung, Ihre Stimme wiederholt. man sieht das Gesicht nicht und dann sind wir nicht sicher, ob sie glatt sind, ob sie Haare haben und was für Haare haben sie denn? Was für Stil gibt es da? Okay, aber das ist egal. Jetzt können wir weiter sprechen. Ja, meistens haben Haare schon. Schon. Hallo. Ja, Madhuri. Ja, Sonu. Zuerst Madhuri, dann Sonu. Ja, Madhuri, bitte. ich habe Frage. Ich habe Fragen. Hallo? Sie wollen Fragen stellen? Ja. Okay, Ja. gerne. Was ist welche Tipps für Haare zerfallen reduzieren? Vielleicht sagen einige schon. Okay, wer ist dann dran? Vielleicht bekommst du dann auch Tipps inzwischen. Was machst du für die Haare? Das kannst du zuerst sagen. Und wenn die anderen ihre Tipps sagen, dann kannst du das alles notieren. Okay. Ja, vielleicht dann musst du ein bisschen warten. Jemand ist jetzt dran. Wer wollte dann? Soll ich? Hello, Ja, Sonu, bitte. hello, guten Tag, sir. Guten Tag. Sonu, hast du Haare? Ja, Oh, gut, natürlich. Ja. Bitte schon. Was machst du dann, die Haare richtig zu pflegen? ja, ich denke, das Haare ist immer einen des wichtigsten Teil von Körper. Mit Haare sieht man fröhlich und schön. Die Design von Haare werden heutzutage ein Mode. Man lässt deine Haare in verschiedenen Stil schneiden. Als Russell kam bei neue modelische Haare, denn viele junge Probiere wie Russell und Sunil Naren aus. Dieser ist ja sehr bekannt werden, die ist bekannt wegen der Stil geworden. Wie könnte hier Nordern Korea die für gute modelische Haare bekannten nicht vergessen. Wir könnten nicht vergessen, die Diktator Kim Jong ist zwar nicht die Diktator bekannt, aber modelische Haare berühmt geworden. Die literarische Aussicht ist, dass lange Haare für Jungen ist die Identität von Tieren. Viele Autoren hat auch viele Bücher und Gesichter geschrieben. Das ist alles mein Wort. Richtig, natürlich. Richtig. Kämmen oder Büsten muss man auch. Okay, nächste Person bitte. Kann ich? Ja, gerne, Anil. Ja. Hallo Leute, ich heiße Anil. Okay, ja, ich sage etwas über Frisur in meiner Erfahrung und in Deutschland. Ja, Frisur ist einer anspruchsvollsten Beruf in Deutschland. Wie sie sagte, ist das Haar oder die Frisur
eines der Merkmale, die gutes Aussehen ausmachen. Weil es in Deutschland sehr teuer ist und wegen des Corona, ich lasse meine Haare langer. Ja, der einfache Haarschnitt kostet hier in Deutschland zwischen 15 und 20 normaler Preis. Mit dem gleichen Preis können wir in meinem Heimatland ganzen Jahr schneiden. Ja, ja, one more thing, ich muss sagen, wie Pooja gesagt, das Friseurberuf ist eine White-Collar-Job in Deutschland, aber leider in meinem Heimatland nicht der Fall. Ja, ja, und ja, über Haarstyle und Haarstyle habe ich verschiedene Stil ausprobiert von Amir Khan, von Gajini bis Amir Khan, von Mangal Pandey. So, ich mag meine Haare, aber ja, ich muss verschiedene Style versuchen. Ja, danke, alles von mir. Es kostet ja viel in Deutschland und man muss ja immer Termin haben und dann ein faster Stil kostet 25. Natürlich, wenn Sie extra richtig, dann brauchen Sie auch mehr Geld. Klar. Bei uns auch in Rajasthan, also wollen die Menschen nicht dafür viel Geld ausgeben. Ja, aber wenn man heiratet, dann ja sollte man richtig alles gefleckte Haare, da kostet es viel. Aber im Alltag gibt man nicht so viel Geld aus und denkt man auch nicht so viel nach. Okay, wer ist jetzt dran? Wer würde? Ja. Hallo, guten Tag. Tag. Können Sie mich hören? Gut, wir können Sie gut hören. Bitte schon. Ja, heutiges Thema ist Haare, Pflege, Frisur und Schönheit. Haben Sie Haare denn? Ja. Gut, bitte. Je mehr die Kinder lange Haare haben, desto weniger konzentrieren die Kinder nicht auf dem Studium. Die Kinder haben immer kleines Haare. Das ist gut für unsere Gesundheit. Man soll die Haare einfach schneiden. Heutzutage schneiden die Kinder Haare verschiedene Winkel. Man soll immer einfach bleiben. Das ist alles für meine Seite. Sehr gut. Also einfach bleiben kostet auch nicht. Wenn Sie vielleicht eine Frisur, Maschine haben, dann können Sie selbst alles, ja. Glatt sein, das kostet dann auch nicht extra Jol. Okay, klar. Gut. Okay, next. Wer ist dran? Ja, wenn Sie immer sagen, glatt sein, was eigentlich bedeutet glatt zu sein? Also ohne Kahlkopf. Kahl werden? Ja, kahl werden. Wenn man keine Haare hat, dann braucht man keinen, ja, Kamm, braucht man keine Jol und dann Keine Farbe. Ja, keine Pflege dann. Und ja, Haare. Oh, gut. Freut Ja, mich. ich habe viele Haare. Ich lasse meine Haare lange wegen dieser Corona-Krise. Es ist nicht gut, während dieser Corona-Krise zum Friseur zu gehen und Haare schneiden lassen. Und die Haare, ja, wenn wir blonde, schwarze und lange oder Silk Haare haben, dann genießen wir unsere Schönheit. Und wegen dieser Lärmbelastung oder Verschmutzung haben wir die Schönheit der Haare verloren. Und wenn wir das führt zu kahl werden oder Haar verlassen oder die manchmal in der jungen Phase grau, die Haare werden plötzlich grau. Und das ist die
das sind die negativen Aspekte. Und wenn wir sowas so haben, dann das, das sehr gefährlich, das sieht sehr gefährlich aus. Und wenn wir die andere falsche Produkte, sehr viel Chemieprodukte benutzen, dann werden unsere Haare auch gefährlich oder schrecklich. Wir müssen die Ayurvedic-Produkte benutzen und es wird auch gesagt, dass wer nur vegetarisch oder veganer ist, dann seine Haare werden plötzlich schwarz, weil keine B12-Vitamin gegeben habe oder gegessen hat. Das ist eine Quatsch, meine ich, das ist nicht so. Wenn wir alle grüne Gemüse essen und pflegen unsere Gesundheit und alles gut machen oder alles gut richtigweise unsere Haare kümmern, dann werden alles gut. Ja. Ernährung ist sehr wichtig und manche Leute in der Jugendzeit verschiedene Frisur machen oder verschiedene Stil des Frisur machen oder was sie in dem Fan gesehen haben, die wollen nur das nachahmen. Zum Beispiel nach Terenam-Filmen. Es gibt viele Leute, die Stil der Schauspieler Salman Khan nachgeahmt haben. Und das ist nicht gut, aber Leute wollen, was sie etwas in der Zeit bleiben oder es ist Teil der Mode und ja, das ist alles. Sehr gut. Also bleib da mit Foto. Also, es wäre sehr nett, wenn andere auch ihre Haare zeigen. Das ist, ja, dann können wir auch dann vergleichen, oh, wer hat welche Haare, Frisur. Dann bekommen wir auch dann indirekt Tipps. Wie könnte man dann, also einige Menschen haben hier schon gesagt, dass wir sollten richtig kämmen, wir sollten richtig bürsten, Hausrezepte könnte uns helfen, dann Kopfhaut sollte richtig gespült werden und dann wir waschen wir mit lukewarm Wasser und dann richtig die Haare trocknen, besonders für Frauen. Wenn die Frauen also die Haare waschen, dann müssen sie auch richtig trocknen, ansonsten geht es nicht. Und dann, jetzt hat Shubham gesagt, dass richtige Ernährung ist auch wichtig, richtig. So können wir auch unsere Haut und Haare unterstützen. Sehr gut, vielen lieben Dank, Shubham. Gute Ideen. Ja, man soll immer Fuji Cutting schneiden. Das ist besser. Aha, gut. Dann braucht man nicht dann, man kann das dann auch vielleicht selbst schaffen. Dafür keinen Frisur. Okay, gut. Vielen lieben Dank für den Tipp. Das ist ja auch ein Tipp. Okay, nächste Person, Sonu. Sonu ist jetzt dran und dann vielleicht Rina würde auch dazu was sagen. Bitte schon. Durga ist da. Yes, wir haben gesehen, dass heutzutage Haare ist auch Hair-Probleme für unsere Gesellschaft wurden. Wir haben schon gesehen, dass viele Filme in Bollywood anführen werden. Das ist auch Inhalt geworden für Bollywood. Hier gibt es auch ein Lied von Akshay Kumar in einem Film eingeführt. In meinem Heimatstadt ist viele Jüngere hat ihre Haartransplantation gemacht, weil sie nicht heiratet geworden. Danke. Sehr schon. Natürlich, das ist so wertvoll, so wichtig. Deshalb haben wir auch ja Material für Hollywood oder Hollywood-Filme. Die Menschen interessieren sich dafür. Okay, nächste Person bitte. Hallo alle, ich heiße Rina und ich möchte auch etwas hinzufügen.
Wir alle mögen Schönheit und Haare spielen genauso Rolle in gute Aussehen und uns sehr schön aussehen. Aber wenn wir nicht unsere Haare gut pflegen, dann es kann auch problematisch sein. Zum Beispiel Haarspliss, Haarbruch, Glanzlosigkeiten. Es ist sehr wichtig, gesund und voluminös Haare zu haben. Für solche Haare können wir ich habe einige Tipps dazu. Zum Beispiel, wir brauchen besonders Haarpflege im Sommer. Im Sommer viele Menschen gehen im Schwimmbad und Schwimmbad hat Chlorwasser. Es trocknet unsere Haare. So es ist wichtig, wenn wir gehen im Chlorwasser, wir sollten unser Haar durch Hut, Plastikhut schützen. Und wenn wir gehen draußen in UV-Strahlung, dann sollten wir auch die UV-Spray benutzen. Danach, wenn wir die Wichtigkeit von Haare konnten wir Ihnen sagen, die Haare nicht haben. Es kann auch eine psychische Belastung geben, wenn die Menschen haben Haare zerfallen. Und dagegen sollten wir unsere Haare besser pflegen. Wir sollten Öl benutzen und weil Öl unsere Haare elastisch halten und auch wenn wir baden, unsere Haare waschen, vor dem Wasch sollten wir unsere Haare kämmen. Durch Kämmen die Knoten entfernen. Und danach beim Waschen sollten wir richtiges Shampoo und richtig Conditioner benutzen. Und wir sollten auch nach dem Waschen darauf achten, dass wir die überflüssige Wasser immer trocknen und die Tuch benutzen und danach durch Trockner unsere Haare trocknen. Und das ist alles von mir. Dankeschön. Sehr gut, Rina. Also natürlich, diese Kleinigkeiten haben große Wirkung. Wenn wir keine Pflege, dann wird das später problematisch. Natürlich, schamponieren und Sie haben solche Tipps gegeben. Wenn wir nicht aufmerksam sind, dann müssen wir aber natürlich später bereuen. Und dann wäre das zu spät. Auch man sagt, manche Haut und Haare sind dann auch ein bisschen empfindlich. Also nicht viel experimentieren. Nicht heute sollten meine Haare grau aussehen und dann morgen vielleicht braun und viele Menschen dann vielleicht verwenden viele Farben. Das könnte auch gefährlich sein. Also wenn ich diese Gesichter sehe, dann so viele Wahl gibt es da. Dann Haare und dann Farben noch unterschiedlich. Manche Leute versuchen, meine Kleidung sehen heute gelb und dann meine Haare sollten auch gelb. Solche Matching, das könnte gefährlich sein. Ja, nächste Person bitte. Hallo. Bitte schon. Ja, wir alle wissen, dass Haare für uns wichtiger sind, aber ich möchte sagen, dass das Haare eine wichtige Rolle spielt in der Hindu-Religion. Zum Beispiel, wenn ein Mann stirbt, rasieren wir unsere Haare
oder wenn ein Kind geboren wird, rasieren wir es. Das ist alles. Alles klar. Also das kann man auch dann mit der Religion so verbinden. Natürlich. Es gibt vielleicht bestimmte Gründe. Könnte jemand ja dazu auch was sagen. Natürlich. Okay? Hallo Sir. Und auch meine Punkte. Bitte schon. Stress und Anspannung sind der Hauptgrund für Haarausfall und graues Haar. Wir müssen uns von Stressverhalten und Oil abtragen. Mandeloil hält unser Haar gesund oder Kokosoil. Auch einige körperliche Übungen machen. Yoga hilft bei der Durchblutung und hilft fürs gutes Haarwachstum. Das ist meine Arbeit. Klar. Und diese kurze Haare, also sind vielleicht in Mode normalerweise. Und das ist auch dann praktisch. Hier, wenn ich diese alle Gesichter sehe, dann meisten haben kurze Haare, nicht lange Haare wie hier bei uns in Indien. In Indien meisten Frauen haben lange Haare. Bei uns, je länger die Haare sind, desto schöner wird man betrachtet. Ja, man denkt, dass mit lange Haare wird man schon. Das ist ja auch vielleicht teilweise richtig, aber nicht so praktisch vielleicht. Hier sehen wir, die meisten haben kurze Haare. Boycott. Okay, das lohnt sich auch vielleicht. Ja. Nächste Person bitte. Egal was. Hello, sir. Hallo. Hello. Ja, bitte. Yes, sir. Yes, I saw. Hello, this is Jamin. Heutzutage möchte ich ein bisschen zu sprechen über das Thema Haarstil. Gerne. Hallo? Ja, gerne bitte. Haarstil ist sehr wichtiger für unserem Leben. Und ich habe keine Ahnung. Aber Haare haben Das Sie ist schon. alles. Ahnung haben Sie nicht, aber Haare haben Sie schon. Was machen Sie für Ihre Haare? Was machen Sie für Ihre Haare? Haarpflege. Machen Sie etwas Besonderes oder das geht? Einfach, ohne richtig zu pflegen auch. Kokosnuss, Öl oder welches Öl nutzen Sie dafür? Okay, kein Problem. Sir, es ist Ja. Machen Sie viel für die Haare oder nicht viel? Bei uns denkt man erst, also wie Shubham gesagt hat, bei uns denkt man an die Haare erst dann, wenn sie kaputt gehen, wenn sie zerfallen, wenn, also schon ein Problem. Ja, sir. Ich denke, das ist wichtig für die Haare sind. Ja, okay. Ja, wer ist jetzt dran? Wer würde noch dazu sagen? Oder haben wir alle schon gesprochen? Hallo. Ja, Jiten, bitte schon. Ja, wir haben schon sehr, sehr gute Punkt gesprochen und ja, Haare ist ein Symbol von unserer Persönlichkeit und ja, ich weiß nicht, Shubham oder Anil, Sie haben schon gesagt, ein Film von deren Namen Salman Haare war sehr bekannt und es ist auch ein Symbol. Und wenn wir sehen in Welt, wir wissen, dass viele Leute, sie sind bekannt von ihrer Mode oder Haare. Zum Beispiel Barbie, Puff. Sie ist sehr bekannt von ihrer Kleidung
und Haare. Und es ist auch eine gute Beispiel Adolf Hitler. Er ist sehr bekannt von ihrer Schnauz. Und in Englisch wir sagen Mustard. So, es ist richtig, Mode, in Mode, wir haben viele Möglichkeiten, zum Beispiel Kleidung, Haare und so weiter. So, ja, es ist auch eine Symbol oder wir können sagen Spiegel von unserer Persönlichkeit. Ja, das ist alles. Sehr gut. Ja, richtig. Natürlich. Also unsere Haare, Nagel, Haut, natürlich, sie sind wichtige Bestandteil oder Teile der Körper, unseres Körpers. Natürlich sollten sie richtig gepflegt werden. Wenn wir, ja bitte. Zum Beispiel, wenn wir denken über Adolf Hitler, der erste Punkt oder Geste, wir sehen, das heißt Schnauz oder Mustard. So, es ist eine Foto in unserem Heft. So, es ist auch eine richtig und es gibt auch eine Probleme in Indien, wenn wir keine Haare haben. In dieser Situation, wir haben viele Probleme in Hochzeits. So, ja, es ist auch eine Realität von Indien. Und über das heutzutage haben wir viele Filme. Ja, natürlich. Also, wie Rina auch gesagt hat, wir müssen eigentlich darauf uns bewusst machen, welches Öl, welches Shampoo, Shampoonieren, also und regelmäßig um die Haare kümmern. Sie brauchen uns natürlich und wir brauchen sie. Wenn wir sie nicht kümmern, dann zerfallen sie und später bereuen wir uns. Also Freunde, sie brauchen. Ja, Sie haben recht, aber es ist auch eine, wir können sagen, Realität, wenn wir Genetikprobleme haben. Zum Beispiel in meiner Familie, wir haben Probleme in Augen, es ist in meiner Genetik. Und zum Beispiel Haare. So, ja, es ist auch eine Risk in dieser Situation, wir können nichts machen. Aber es ist auch in unserem Blut. So, ja, es ist auch eine Realität, aber wir haben auch eine gute heutzutage Möglichkeit und Haartransplant. In dieser Situation heutzutage benutzen wir viel. So, es ist auch wichtig, wenn wir haben ein bisschen Problem, wenn wir haben ein bisschen in Blutprobleme, in dieser Situation, wir können nichts machen. Nach dem 30 oder 40 Jahre alt, wir haben das Problem. Aha, ja, natürlich. Also Hairplant und es gibt ja Sachen, aber dann Original bleibt Original. Wir können das nicht so vergleichen. Und alles, also alle Körper, vielleicht, da passt auch nicht. Sie können nicht. Eigentlich, es gab einmal, ich ging mit meinem Freund, wir besuchten einen Arzt und er war Spezialist für also Haarzerfallen. Also er war bekannt in der Region, aber ich war überrascht, als ich ihn sah, er hatte keine Haare. Mein Gott, ich war überrascht. Also wir kamen zu diesem Arzt, er selbst hat keine Haare. Er hat auch uns gesagt, dass wir versuchen, ich bin der Beste. Ich habe gefragt, aber Sie haben selbst, er sagte, ich habe Genetikprobleme. Sie sollten daran nicht viel denken, aber vielleicht funktioniert das. Ich bin auch nicht sicher. Also ja, es gibt Technologie, aber diese Wissenschaft kann ja nicht allen helfen. Ja, und Sie waren auch in Deutschland und Sie wissen, es ist nicht ein Problem in Ausländers oder wir können sagen andere Länder, aber in Indien es ist
es ist eine große Probleme. Karl, was sagen in Deutsch? Ich vergesse bald in Karl, right? Richtig? Das Problem ist überall. Du solltest nicht denken. Ja, das ist überall so. Wenn die Menschen die Haare nicht pflegen, dann zerfallen sie. Das ist, ja, normal. Es wird immer gesagt, dass es wird immer von unseren Eltern gesagt, wenn wir kurze Haare haben, es sieht an Männern gut aus. Und wenn die Frauen lange Haare haben, lange blonde, schwarze haben, das fällt sie oder ihr. Und aber die Haare transplantieren, es ist keine gute Wahl, wenn wir anhand des genetische Grundes sowas haben, dann müssen wir zufrieden sein. Kahl sein oder kahl werden oder Genetiker aus Grund der Genetik kahl sein ist auch okay. Wir müssen nicht die andere Methode benutzen. Das schadet nicht und das schadet und das braucht man nicht, Haare transplantieren. Natürlich ist natürlich. Naturelle Sachen kann man nicht mit außer external oder andere Sachen ersetzen. Klar, richtig. Vielen lieben Dank. Das ist ja auch ein Tipp dann. Also wir sollten unsere Haare pflegen, aber wenn es zu spät ist, wenn die Haare zerfallen, dann sollten sie auch nicht schlecht fühlen. Wir sollten das vielleicht akzeptieren, Schicksal und damit glücklich sein, zufrieden sein. Ansonsten sie denken Leben lang, oh mein Gott, meine Haare sind jetzt weg, ich sehe schlecht aus, hässlich aus, die Leute lachen über mich. Wenn sie so sagen, dann lassen die anderen lachen eigentlich. Es ist ja schon okay, wir akzeptieren, wir sind damit auch glücklich, dann die Menschen akzeptieren auch so. Wenn sie über sich lachen, dann andere lachen auch. Natürlich, so laden wir anderen eigentlich zum Lachen. Klar. Hallo. Ja, bitte. Noch jemand will dazu was sagen? Sonu, bitte. Ja, also Haare ist auch ein Business. Geschäft. Ja, in meinem Dorf kommt ein Mann auf dem Rad und wechselt die Haare aus Süße und Schokolade. Okay. Immer habe ich eine Frage, warum sie verwechselt und dann ich fand, das ist eine Business. Geschäft, ja. Ja. Natürlich, also nicht nur zerfallene Haare, aber sowieso ist das ein gutes Geschäft. Es gibt so viele Salone heutzutage und dann wir geben auch viel Geld gerne aus. Wir wollen alle richtig glücklich und gesund bleiben und dann zu Hause können wir manchmal auch nicht so viel. Zum Beispiel, ich bin allein. Als Team, als Paar können die Menschen auch einander gut helfen. Zum Beispiel, ich bin allein und dann für mich allein will ich auch nicht viele Mühe geben. Und wenn wir das zu zweit machen, dann wir kümmern umeinander. Okay, also eine Rezepte machen wir und dann alle drei in der Familie und alle zwei, ja, oder zu viert. Wir können das so entscheiden. Das wäre dann eigentlich sehr, sehr hilfreich. Dann meine Geschwister sind auch glücklich. Wir können entscheiden, okay, am Wochenende sollten wir zusammen sitzen, einander helfen. Und wenn wir gesund sind, dann müssen wir nicht extra unsere Haare zu pflegen. Wenn wir gesund sind, verschenkt unsere Gesundheit uns die blonde, schwarze und gute Haare. Und wenn wir es total verbunden mit unserem Geist, wenn wir gedenklich, kranke oder nicht gesund sind, dann dann führt das zu solche Haarprobleme. Natürlich, wenn wir die erste unser Ziel soll sein, dass wir unsere Gesundheit unsere Gesundheit kümmern sollen.
das ist sehr wichtig. Dann brauchen wir nicht extra, unsere Haare zu pflegen. Geistige, körperliche Weise und geistige gesund werden bedeutet natürlich die blonde, schwarze, gute Haare bekommen. Richtig. Also zu Hause schon in der Kindheit sollte darüber eigentlich viel gesprochen werden. Die Kinder sollten auch verstehen. Also die Haare, Nagel, das sind unsere Körperteile. Und wenn wir um uns kümmern, dann kümmern wir natürlich um unseren Körper. Und Gesundheit, gut essen und alles assoziiert damit. Also in der Kindheit, wenn wir das eigentlich richtig lernen, dann bekommen wir nicht Probleme. Und später also der Mann oder Frau schon 30, 40 Jahre alt und jetzt wollen sie unterrichten. Sie verstehen das sowieso nicht. Ja, dann es ist ja immer gut, in der Kindheit sollten die Kinder das verstehen. Die Kinder sollten auch das wissen, wie diese Hausmittel, Rezepte gemacht wird und warum und wie oft sollte man vielleicht die Haare pflegen, die Nagel pflegen, na? Und den ganzen Körper natürlich. Dann bleiben wir gesund und glücklich. Vielen lieben Dank. Ja, letzte Frage. Sollen wir für die Haare Egg essen oder nicht? Eier essen oder nicht essen? Es wird gesagt, dass die Eier oder die Fleisch verursachen für Vitamin B12. Und wenn wir mangeln B12, dann haben wir Haare-Biotin-Problem. Es bedeutet Haare-Problem. Was sollen sie tun? Sollen wir Fleisch essen dafür oder nicht? Das sollte der Arzt sagen. Ne? Wenn jemand ein Problem hat, dann sollte ein Arzt eigentlich sollte Fragen antworten. Wir sind normale Menschen, wir machen einander bewusst, aber wenn jemand ein Problem hat und etwas empfindlich ist, ich sage, ja, wir sollten und dann machen sie es. Und dann zerfallen die Haare und dann die sagen, hallo. Ja? Ich habe eine Frage. Ja, klar. Also, wenn es Problem sein könnte, dann nicht einfach experimentieren. Sie müssen mit Freunden diskutieren, in der Familie diskutieren und natürlich, wenn gebraucht wird, auch dann Arzt besuchen. Nein, mein Punkt war, es wird gesagt, wir bekommen nur Vitamin B12 aus Fleisch oder Eier oder sowas, Fleischsachen. So gibt es keine andere ersetzbare Dinge für Vitamin D oder Biotin? Natürlich, es sollten da geben, aber ich habe keine Ahnung. Man muss ja googeln oder checken. Ja, aber okay. Ich habe ein Problem. Wenn man Haare transplantieren gemacht hat, dann klappen die Haare besonders natürlich wie als natürlich Haare. Natürliche Haare sind eigentlich nicht ersetzbar. Egal wie gut der Arzt sie haben, egal wie viel Geld sie ausgeben könnten. Originale bekommen sie nicht wieder. Egal die Haare, die Zähne, die Knochen, die manche wohl, ja, meine Knochen sind nicht gut, kein Problem, ich habe viel Geld, aber dann, das funktioniert nicht gleich wie original. Die Augen haben wir also als Geschenk von Gott. Wir haben alles Bestes. Sie sagen das, nein, diese Augen sehen nicht gut aus, ich will neue Augen kaufen, ich habe Geld. So geht das nicht, Freunde. Originale kann nicht ersetzt werden. Ja, wir haben Eltern, nein, meine Eltern sind nicht so gut, ich brauche neue Eltern. Ja, ich kaufe gute, das geht nicht. Die Originale können vielleicht ja uns besser unterstützen. Freunde, wir müssen das ja auch verstehen und richtig zeitlich kümmern, bevor es zu spät ist. Denn die Haare lassen sich nicht verlängern. Entschuldigung? Wenn die Haare lassen nicht verlängern. Ja, wenn man die Haare transferiert gemacht hat, den Haare
lassen sich nicht verlängern. Okay, ja, könnte sein. Also mein Sohn hat ja auch gefragt, Papa, ich will Hare Krishna haben. Warum soll ich meine Haare schneiden lassen? Wir sagen, wir versuchen ihn zu, also, ja, aber dann, wir wollen nicht, dass er lange Haare hat. Wenn man nicht pflegen kann, sollte man auch nicht lange Haare haben. Aber wenn man ein Problem hat, dass meine Haare bleiben immer so kurz, ich brauche lange Haare, dann sollte man ja ärztliche Beratung haben. Das könnte vielleicht helfen. Haare sind wichtig, aber heutzutage man mit keiner Haare ist auch im Trend. Ja. Man sieht gut aus ohne Haare. Es gibt viele Schauspieler in Hollywood, zum Beispiel Vin Diesel, Dwayne Johnson und Jason Statham. So Haare ist wichtig, aber nicht so wichtig. Ich denke das. Bitte schon. Ja, mein Freund. Also Sie haben das gesagt, dass ohne Haare geht es auch. Aber wenn die Haare zerfallen, das bedeutet etwas mangelt. Okay? Wenn Sie selbst das so wünschen, ich will ohne Haare sein, dann können Sie das einfach schneiden. Wenn Sie das auswählen, dann ist alles perfekt. Aber wenn wegen einer Krankheit, wenn die Haare zerfallen, wenn wir nicht um die Haare kümmern und dann haben Sie irgendwelches Mangel an etwas, dann ist das Problem. Ansonsten ist ja schon okay, wenn wir entscheiden, okay, ab heute habe ich keine Haare. Die Haare sind ein Problem für mich. Dann ist das ja anders. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen morgen wieder um 12 Uhr. Ich versuche dieses Mal noch ein schönes Thema. Bis morgen. Bis morgen. Danke. Dankeschön. Bis morgen. Tschüss. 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 Bis morgen.